Indien. Dieses Land mit dem Fahrrad zu erkunden, ist das eine gute Idee? 1,4 Milliarden Menschen, chaotische Städte und viel Armut. Das waren unsere ersten Gedanken. Aber stell dir vor, es gäbe einen Ort auf dieser Welt, an dem jeder Mensch für Essen oder einen Schlafplatz keinen einzigen Cent braucht. Dieser unglaubliche Ort existiert seit über 500 Jahren, und zwar der Goldene Tempel in Indien. Aktuell befinden wir uns aber immer noch in Pakistan, in der Nähe des einzigen Grenzübergangs nach Indien. Wir haben noch nie von der Stadt Lahore gehört, aber mit seinen 15 Millionen Einwohnern ist die so groß wie Istanbul. Du denkst dir, der Verkehr geht nicht chaotischer? Warte es ab, bis wir in Indien sind. Guckt euch mal an, was dieses Schaf für Lappen hat. Das ist echt der Wahnsinn. Das gibt's doch nicht. Guckt euch mal das Ohr an. Guckt euch mal das Ohr an. Wir verbringen noch die letzten Tage mit unseren pakistanischen Freunden, bevor unser Visum ausläuft, und brechen auf nach Indien. Ein seltsames Gefühl, zu einer Grenze zwischen zwei verfeindeten Ländern zu fahren. Aber was uns heute noch an dieser Grenzstation erwartet, übertrifft unsere Vorstellungskraft. Wir sind jetzt schon bald in Indien. Da drüben sieht man die riesen Flagge. Die beiden Staaten stehen ja nach wie vor im Konflikt. Ja. Gibt es ein bisschen mulmiges Gefühl, ne, wenn die es nicht leiten können. Und die Drohne. Ja, wir haben die Drohne halt dabei. Die darf man eigentlich nicht mitnehmen. Aber ich habe alle E-Mails geschrieben, die dafür zuständig sind, irgendwelche Drohnenseiten von Indien. Aber die hatten irgendwie keine Lust mehr zurückzuschreiben, deswegen nehme ich sie halt mit. Wir haben es im Schlafsack eingerollt. Ja, wir hoffen, dass es klar geht. Ich habe auch einen 50-Dollar-Schein drin. Vor kurzem sind nämlich Freunde rüber gefahren, die haben das so gemacht und der 50-Dollar-Schein war weg. Aber die Drohne war noch da. Ich sag mal nichts dazu. Alter, ist das ein riesen Ding da vorne. Also was für ein Palast, ne, als Grenzübergang. Das hier ist der wohl spektakulärste Grenzübergang der Welt. Denn diese Arena vor uns wird gleich brechend voll sein. Ist okay. Jetzt während der Grenze irgendein Typen mit Uniform hinterherfahren. Wir sind drüber. Also es macht echt Sinn, ne? Leute, kauft euch ein Bambusfahrrad. Es wird über nichts anderes gesprochen bei Grenzübergängen. Das lenkt halt so heftig ab. Unsere Taschen wurden nicht mal kontrolliert. Das haben wir jetzt eigentlich von keinem bisher gehört. Wir haben gerade einen Deutschen getroffen und einen Rumänen. Und jetzt machen wir uns gerade auf zur Parade. Ist das hier ein Gewimmel? Das ist echt wie so ein Fußballspiel bei uns oder sowas. Keine Ahnung, was da gleich abgeht. Geht's noch verrückter? Wir haben zwar von der Parade gehört, aber das hier haben wir nicht erwartet. Der Kessel kocht förmlich, vor allem weil dieser indische Freddie Mercury die Menschen anstachelt. Für uns auch ein Kulturschock, wieder Frauen in ihren bunten Kleidern tanzen zu sehen. Direkt an der Grenzlinie stehen zwei halbförmige Arenen. Eine auf der pakistanischen Seite und eine deutlich größere auf der indischen. Jeden Tag kommen hier bis zu 50.000 Menschen zur Zeremonie, bei der beide Länder ihre Macht demonstrieren wollen. Am Ende gibt es aber trotzdem einen symbolischen Handschlag zwischen den beiden Ländern. Alter Schwede, also Paradenfans kommen hier auf ihre Kosten. Wie fandest du das? Ja, schon krass. Also eine Aufmachung, unglaublich. Das kann man sich nicht vorstellen. War ein bisschen mehr Theater dabei, ne? Und wie die sich ja gegenseitig immer so gezeigt haben, so, ja, die anderen sind schlecht, also Pakistan ist schlecht und so die ganze Zeit und sogar so auf den Boden geworfen, zertreten und so. Also so Gesten, wo ich mir denke, so. Und auch so, weißt du, so rüber gezeigt nach Pakistan und dann so gemacht. So, Alter, darf man das überhaupt? Ja, eben, ich dachte mir auch, dass sich das Militär das überhaupt erlauben darf. Das war nicht das Militär, das war der Typ von Queens, der Sänger. Wie der entertained hat. Ja, und dann ging es los. Die erste Bekanntschaft mit dem Verkehr in Indien. Ach du eilige Kuh, wir sind in Indien. Überall Kühe.
Schon in der ersten Stadt wird uns klar, wer es gerne ruhig hat und nicht gerne unter Leuten ist, für den ist Indien der falsche Ort. Aber wir sind neugierig. Was macht dieses Land eigentlich aus? Wir sind auf dem Weg zum Goldenen Tempel, ein magischer Ort mit einer unglaublichen Geschichte. Jo, erster Tag unterwegs hier in Indien. Was sagst du? Richtig schön. Ich fühle mich sehr, sehr wohl. Ja, weil hier auch wieder Frauen viel freier rumlaufen können. Ja. Es ist irgendwie bunter. Ja, so heftig. Was man von Pakistan, da hat man fast nie Frauen gesehen. Ja. Das ist dann irgendwann gar nicht mehr so aufgefallen, ne? Genau, ja. Und ich habe auch selber gemerkt, ich habe mich so wohl gefühlt in Pakistan. Und gleichzeitig jetzt hier zu sein, zeigt mir, ich habe mich sehr zurückgenommen. Ich habe mich anders gekleidet und es ist so schön, jetzt wieder ein bisschen Freiheit zu haben. Ja. Ich zeige euch mal, es ist wirklich alles bunt. Frauen überall und die Männer, kann man schwer übersehen, tragen halt einen Turban. Das ist ja wegen dem Sikhismus, oder? Ja. Und das ist ja auch eine Weltreligion. Das teilt sich quasi auf in die Hinduisten und die Sikhisten. Sorry für die Aussprache. Das ist echt faszinierend. Es riecht auch wieder anders, ne? Und es kommt einem einfach ganz moderner hier vor, ne? Also Pakistan, Lahore zum Beispiel, hat man viel Armut wieder gesehen, aber hier ist irgendwie alles immer moderner. Ich habe gedacht, der Unterschied ist weniger, aber man merkt den richtig stark. Wir erkunden den Goldenen Tempel mit Mark, den wir an der Grenze kennengelernt haben. Er bereist übrigens die Welt mit einem elektrischen Motorrad. Das Besondere hier ist, dass die seit 500, keine Ahnung, 600 Jahren, wissen wir nicht ganz genau, Essen umsonst anbieten. Für die Menschen, die es halt brauchen. Und sind von 50 bis 100.000 Menschen täglich, die hier Essen bekommen. Das ist verrückt, das ist so verrückt. Und Schlafen kriegt man auch umsonst. Also das ist faszinierend. Das basiert nur auf Spenden. Da muss es hier riesige Küchen geben mit so, keine Ahnung, riesen Pots. Das müssen wir uns auf jeden Fall anschauen. Wir wissen bloß nicht wo. Der Sikhismus berührt uns sehr. Eine Religion, die für Gerechtigkeit und Gleichheit steht. Im Gegensatz zum Hinduismus gibt es hier kein Kastensystem. Alle Menschen sind gleich, egal welche Religion, Geschlecht oder Hautfarbe. Und Gebete und Meditationen gehören hier zum Alltag dazu. Man erkennt die Sikhisten an ihren Turban, denn Kopfhaare und Barthaare gehören zur Persönlichkeit und dürfen nicht geschnitten werden. So, wir haben die Küche gefunden. Wir sind auch ganz schön hungrig. Jetzt schauen wir uns das hier mal an. Ja, hier geht man rein, du kriegst schon gleich einen Teller in die Hand gedrückt. Wir machen hier jetzt noch eine kleine Spende. Wir wollen das hier nicht ausnutzen. Und dann geht's los. Das ist meine Essensschlange. Alter Schwede. Jetzt gibt's gleich den Mega-Run, wenn ihr alle in diese Küche reinstürmen. Boah, wohin? Das gemeinsame Essen namens Langar ist ein fester Bestandteil im Sikhismus und setzt ein Zeichen für die Gleichheit aller Menschen, da beim Essen kein Unterschied zwischen dem gesellschaftlichen Status gemacht wird. Man isst auf dem Boden in Reihen, um die Gleichheit vor Gott zu verdeutlichen und das Kastensystem aus den Köpfen der Menschen zu vertreiben. Das glaubt uns hier kein Mensch. Das ist echt unglaublich. Aus den Eimern gibt es heute ein grünes Erbsendal, ein Kichererbsen-Curry und dazu Brot. Und ich sag's euch, es schmeckt richtig gut. Weil die aus Eimern die ganze Zeit das Essen rausschütten, kleckern sie halt auch ganz schön viel. Ja, und danach schnell einmal durchwischen, weil da draußen warten die Nächsten. Das muss man einmal gemacht haben. Verrückt. Verrückt. Also es geht hier so effizient um die Runden, gell? Ja. 10 Minuten und die nächste kommt, die nächste kommt rein. Ob wir Lust hätten, die Küche auch anzuschauen. Das lassen wir uns natürlich nicht entgehen. Was da jetzt abgeht. Die sikhistischen Tempel werden Gurdwara genannt. Die Küche in diesen Tempeln wird manchmal auch als Karma-Küche bezeichnet, weil man hier durch soziale Hilfsarbeit Karma-Punkte sammeln kann. An freiwilligen Mitarbeitern mangelt es hier im Goldenen Tempel jedenfalls nicht. Auch wenn es die größte Küche der Welt ist. Jeder, der hier helfen möchte, darf auch mit anpacken.
Hier im zweiten Stock über dem Essenssaal werden die unzähligen Brote hergestellt. Dafür alleine werden heute 12 Tonnen Mehl verwendet. Und dazu kommen noch 4 Tonnen Gemüse, 4 Tonnen Reis und 1 Tonne Butter. Für diese Massen wird keine Backform eingeölt, sondern eine ganze Schubkarre. Die nächsten Arbeitsschritte übernimmt mittlerweile eine Maschine. Bis es diese gab, sah es hier überall so aus. In diesen gigantischen Kesseln wird gerade das süße Reisdessert gekocht. Und daneben das Erbsendall, welches wir heute schon gegessen haben. Also unter uns wird alles mit Holz gefeuert. Ne? Und die Füße da unten, richtig schöne Bodenheizung hier. Verrückt. Zeig mal, wie sieht denn das vorne aus? Ist da eine Schaufel dran oder was? Ah, okay. Was war das gerade für eine coole Begehung? Unglaublich. Das alles so zu sehen und wie groß das alles ist und unglaublich. Also Wahnsinn, was Wie es alles funktioniert, reibungslos, ne? Was für ein magischer Ort und unglaublicher Start in dieses Land. Aber wir müssen weiter und brechen auf nach Neu-Delhi. Boah, heute ist so übel mit dem Smog, man sieht echt nicht weit. Das ist verrückt. So heftig hatten wir es jetzt noch nie. Nee, es ist echt, es kratzt so im Hals. Wenn man so richtig ins Taschentuch reinschnaubt, kommen so schwarze Partikel mit. Das ist so widerlich. Raus hier! Ja. Wir befinden uns noch 500 Kilometer vor der Hauptstadt und trotzdem ist die Sicht schon so begrenzt. Wir wollen deshalb so schnell wie möglich diese Strecke bis nach Neu-Delhi hinter uns bringen. Wir sehen jetzt gerade mehr oder weniger das erste Mal überhaupt die Armut hier. Das ist schon echt heftig, wie die in diesen Zelten wohnen. Die ganze Zeit an der Straße entlang. Ja, ist schon hart, ne? Alter Schwede. Nee. Wo kommt der denn her? Ich werde bekloppt. Der erste indische Affe. Der hat den hier gerade 2 Chipstüten hingeworfen, der LKW. Ja, und der Affe verleibt sich gerade die Chips ein. Ich denke mal, das ist nicht gut für die Tiere. Ich weiß es zwar nicht, aber ich kann es mir denken. Naja, ist halt so hier. Und die nächste Packung. Chips is not good for the monkey, yeah? Not so good. Maybe a banana or fruit, but chips are not good for the monkey. Hungry. Yeah, but chips are not good for the monkey. Also Hans sollte, glaube ich, echt Tierfotograf werden. Er hat einen Affen gesehen und jetzt steht er da schon 10 Minuten und filmt diesen Affen. Ich bin gleich abgehauen, weil mir sind diese Affen nicht ganz geheuer. Ich habe da nicht so gute Erfahrungen gemacht. Es ist auch so schön für mich, hier wieder Frauen auch auf dem Motorrad fahren zu sehen und so. Also man merkt, dass hier die Frauen auf jeden Fall viel freier leben können als zum Beispiel in Pakistan. Was mein Herz ziemlich aufmacht und wo ich mich auch viel wohler fühle, hier unterwegs zu sein. Der Wald ist halt voller Affen, ne? Die Frage ist halt, können wir da zelten? Wir nehmen uns das ganze Zelt auseinander. Glaube ich auch. Keine Ahnung. Wir trafen dann noch 2 weitere Radreisende, mit denen wir 2 Tage gemeinsam fahren wollen. Als wir das Zelt aufschlagen wollten, wurden wir von einer sikistischen Familie nach Hause eingeladen. Wir sollen in ihren Garten schlafen, weil der Ort, wo wir eigentlich zelten wollten, zu gefährlich sei, da sich dort wohl nachts irgendwie Drogenhändler aufhalten. Zum Abendessen wurden wir auch noch eingeladen. Und das Tolle ist, dass die Kommunikation hier wirklich einfach ist, weil viele Inder ein sehr gutes Englisch sprechen. Okay. Hier haben wir ein bisschen Butter, so ein bisschen Gemüse. Was ist das denn nochmal? Sarg heißt das. Das ist Senfgras, Senfgras, okay. glaube ich. Und noch ein bisschen Joghurt. Und die ist ja die ganze Zeit am Brötchen machen. Das sieht so lecker aus. Thank you so much. Thank you. Ansonsten sind die Tage nach Neu-Delhi ziemlich langweilig. Es ist flach,
laut und neblig. Nur am Abend wird es spannend, denn ein Zeltplatz zu finden ist fast unmöglich. Es gibt einfach keine Wälder. Alles ist bebaut oder Agrarfläche. Und egal wo du bist, es gibt keinen Ort ohne Menschen. Wow. Wow. Das Licht gerade. Die Tage sind echt langweilig, muss man sagen, auf dem Straß nach Delhi. Aber der Abend gestaltet sich immer so spannend. Wir sind gerade wieder in einem Sikh-Tempel. Der Hintergrund ist gerade der Wahnsinn. Es wird richtig schön angeleuchtet. Wir übernachten heute in dem Tempel. Wir wollten eigentlich gerade das Zelt aufschlagen im Park. Da kam jemand. Und hat uns gesagt, nee, hier ist es gefährlich, geht noch ein Stück weit. Das waren wirklich 500 Meter oder so. Ja. Und hier ist jetzt ein Tempel, wo wir schlafen können. Wir haben einen Raum bekommen. Bieten natürlich immer Essen an, ist alles umsonst. Ne? Und so süß, die Leute mit Turban. Wunderbar. Sikhismus, ich habe da vorher nichts gehört, noch nie was davon mitbekommen. Stand jetzt von meinem Wissensstand, das ist noch nicht so viel, aber es ist echt eine tolle Region. Das ist da unser Schlafgemach. Alter, wie viele Taschen, hey. Ja, mehr als genug. Wir wollten eigentlich im Zelt schlafen. Natürlich optimal hier. Und das Nonplusultra, ne? Wir haben eine Dusche. Ja. Boah, man sieht den Tempel kaum. Guten Morgen. Boah, morgen ist hier wirklich fast jeden Tag so richtig dicker Nebel und gemischt mit Smog. Mhm. Man spürt es auch in der Lunge einfach extrem. Ich bin auch wieder ein bisschen erkältet. Ich glaube, dass es auch mit dem Feinstaub irgendwie zusammenhängt. Mhm. Ich habe auch ständig so einen Hustenreiz. Ja. Klingt gerade ziemlich künstlich, aber nee, ist wirklich so. Wirklich ist immer künstlich. Also am Morgen diese Mischung und diese Luft, ich weiß nicht, das ist so übel, finde ich. Hoffentlich zieht das bald auf. Aber man sieht echt fast nichts. Zum Glück gibt es halt meistens so eine kleine Nebenspur neben der Hauptstraße, dass wir nicht irgendwie auf den Verkehr noch großartig Acht geben müssen. Aber es ist schon echt ekelhaft. Vor allem durch das Verbrennen der ganzen Erntereste ist der Smog hier in den Wintermonaten besonders stark. Unsere Lungen sind aber durch das ganze Fahrradfahren besonders betroffen. Zum Beispiel wurde ich meine Halsschmerzen ganze 2 Monate nicht los. Es ist soweit, wir fahren nach Delhi rein gleich. Es macht echt betroffen, sowas zu sehen jetzt schon. Die Flüsse, ein Ölteppich drauf. Schwarz und es stinkt. Ja, es stinkt so abartig, komplett vermüllt und so einen Müllberg habe ich noch nie gesehen. Der ist ja 50 Meter hoch. Also so krass. Guck mal, die haben wirklich da Spuren hoch. Wie viele Vögel da rumkreisen und der Smog, der brennt in der Lunge. Und wir sind noch vor Delhi, also wir fahren jetzt erst rein. Guckt euch mal diesen Müllberg an. Da hinten. Der ist ja hunderte Meter hoch. Ach du Scheiße. Was ist das? Da laufen halt irgendwelche Menschen rum, die da was raussammeln noch und so viele Hunde. Ein LKW kommt nach dem anderen. Ich weiß nicht, ob ihr es sehen könnt. Also das übertrifft die Abartigkeit der Menschen. An so einem Ort Mensch zu sein, das tut weh. Also Istanbul ist hier gegen, scheiß dagegen. Was geht denn hier ab? Vielleicht sieht man es uns nicht ganz an, aber seit Monaten verbraucht unsere Reise unglaublich viel Energie. Wir haben ein Wahnsinnsabenteuer nach dem anderen erlebt, haben extrem viele Menschen kennengelernt. Auch dieser Verkehr lässt keine Sekunde Erholung zu und hatten fast nie Zeit für uns. Kurz gesagt, wir sind platt. Wir sind müde und hatten vor allem zu wenig Zeit, das Erlebte zu verarbeiten. Es steht Weihnachten vor der Tür.
Wir entscheiden uns spontan dazu, in den Norden Indiens zu fahren. Raus aus dem lauten und überfüllten Neu-Delhi. Hier ist der Smog deutlich weniger zu spüren. Und jeden Tag haben wir wortwörtlich ein Affentheater auf unserem Balkon. Wir merken, dass das die richtige Entscheidung war und bleiben sogar noch über Silvester hier am heiligen Fluss Ganges. So, herzlich willkommen, mal ganz offiziell in Delhi. Wir sind jetzt schon mal einige Tage hier, ne? Wir hatten ja gerade Urlaub und sowas, aber Delhi ist schon ein ganz schönes Loch. Es sind echt viele Betrüger unterwegs, jegliche Art will uns abziehen, sei es Hotels, sei es irgendwie ja, Shops, sei es Schneider, wo ich meine Hosen gelassen habe. Ja, jeder will in dir aufs Ohr hauen. Also viele. Es ist trotzdem interessant, es ist gut, dass wir hier sind. Wir wollen aber eigentlich so schnell wie möglich raus. Aus dem lauten und vor allem versmogten Delhi. Uns kommt der Smog irgendwie nicht so... Nee, wir sind jetzt beide wieder so leicht erkältet, spüren so Kratzen im Hals. So krass, sobald wir wieder hier reingekommen sind. Das ist, sobald man in das Loch Delhi reinkommt, zack, irgendwie Hals komisch und sowas. Ich meine, die Leute sind es bestimmt hier gewohnt. Ja, da sind wir besonders empfindlich. Aber Wir zeigen euch mal in 60 Sekunden unseren Kulturschock in Neu-Delhi. Endlich mal allein, ne? Nur der Gärtner hinter uns. Ansonsten, ja okay, unsere Freunde halt, die wir eingeladen haben. Die 2.000, 3.000. Ja, es ist egal, wo man hingeht, ne? Es ist alles so voll. Vor allem so viele Inder, wo kommt ihr denn her? ja, Wie viel gibt's denn davon? Ja, Leute, wir sind gerade beim Zusammenpacken. Wir haben ganz schön verschissen. ja, wir haben es ganz schön vercheckt. Genau, also mit dem Visa hat sich jetzt ergeben, dass wir nicht mehr 6 Wochen Zeit haben in Indien, sondern eine Woche. Ja, in 7 Tagen müssen wir hier raus aus dem Land. Deswegen brechen wir heute ganz spontan auf und versuchen jetzt innerhalb von 7 Tagen nach Nepal zu kommen. Das ist unsere einzige Chance. Wir müssen jetzt quasi den schnellsten Weg dahin nehmen. Wir wollten eigentlich noch ein bisschen in den Süden fahren. Wir haben ja 90 Tage und in jedem Land ist es so, dass man diese 90 Tage, dass sie starten, wenn man ins Land eintritt. Ja. Aber nicht in Indien. Das ist ab Ausstellung des vom Visa. Ja. Und das haben wir halt vor 6 Wochen vor Indien schon in Pakistan ausgestellt bekommen. Wir haben auch extra nochmal nachgefragt bei der Visa-Agentur und die meinten so, nein, das passt so, also so wie wir dachten. Dass Ja, die haben uns auch falsch informiert. Ja. Es ist halt irgendwo schade jetzt, weil wir haben jetzt nicht so viel von Indien gesehen, aber der Smog, der belastet uns wirklich richtig stark. Sobald wir in Delhi sind, wir husten wieder ohne Ende und es ist einfach, von der Gesundheit her sind wir irgendwo froh, jetzt nach Nepal zu fahren und wir haben ein klares Ziel. Ist wie es ist, können wir es auch nicht ändern. Also ich finde es irgendwie cool, so spontan jetzt komplette Planänderung. Aus Neu-Delhi rauszufahren hat einen ganzen Tag gedauert. So gigantisch ist diese Stadt. Das, was wir hier teilweise am Straßenrand sehen, ist für uns schwer zu begreifen. Tausende Raubvögel kreisen über uns, auf der Suche nach den unzähligen Ratten, die es hier überall gibt. Dazu der Verwesungsgeruch und diese riesigen Müllberge. Und das Schlimmste, wenn wir sehen, wie Familien in völliger Armut in den Slums leben. Es sind so viele Bettler und Kinder, also vor allem auch Kinder, die zu dir kommen und dir die Schuhe putzen wollen, auch wenn du Sandalen anhast. Und zum Beispiel Ohrenputzer. Es gibt übelst viele Männer, Ja, die kommen hin und fragen dich 10-mal, ob sie deine Ohren putzen dürfen.
Aber neben vielen netten Menschen gibt es halt auch echt viele Betrüger. Das war das erste Mal so richtig krass. Ganz viele Hotels existieren nicht. Also wir haben die auf Booking gesehen und die gab es dann einfach nicht. Ja, zum Beispiel gehe ich beim Schneider meine 2 Hosen ab, weil Reißverschlüsse kaputt waren, weißt du, hat nächsten Tag zu und barrikadiert sich ein, um meine Hose zu behalten. Ne? Und dann bin ich nachts dann mit anderen da reingestürmt durch die Hintertür und haben halt die Tür eingetreten, haben meine Hosen rausgeholt. Jeder will halt dich verarschen und das nervt. Ja, und das zieht echt so Energie. Man ist die ganze Zeit und auch wenn nette Menschen einen ansprechen, ist mir die ganze Zeit so, nee, okay, gar keine Information, ich will keine Information haben, weil vielleicht will er dann Geld von mir. Und das ist so schade, ne? diese Haltung die ganze Zeit zu haben, will der was von mir? Ja Leute, was sollen wir euch groß zeigen? Es gibt gerade nicht viel zum Dokumentieren, es ist halt smogig, geradeaus und flach. Und kalt. Und kälter als gedacht, ja. Wir haben heute den 10. Januar. Wir düsen jetzt halt durch bis Nepal und melden uns, denke ich mal, dann von da wieder. Unsere Zeit in Indien war sehr zwiegespalten. Neben einer unglaublich spannenden Kultur gibt es auch einige Dinge, die viel Energie gekostet haben. Dazu muss man sagen, dass wir noch nicht mal die Tour durch Pakistan verarbeitet haben und einfach überfüllt mit Ereignissen und Emotionen sind. Aber eins steht fest, irgendwann werden wir wiederkommen und ganz andere Eindrücke zeigen. Wir sind fast in Nepal. Und es ist wirklich das erste Mal, dass wir mal ein bisschen Ruhe auf den Straßen haben. Das stimmt. Aber wirklich, wir sind mental und körperlich so fertig. Wir haben jetzt die Tage durchgebolzt, ohne Pausen, einfach nur Kilometer schrubben, geradeaus, flach. 20 Kilometer, dann kommt die nepalesische Grenze. Also Indien war das erwartet anstrengende, aber trotzdem interessante Land. Aber wir hoffen, wir können euch nochmal ganz andere Seiten von Indien zeigen, dass wir nochmal in das Land reinkommen. Müssen wir aber auch alles abklären jetzt. Wir wollen auf jeden Fall nochmal ein bisschen mehr sehen und Indien nochmal eine Chance geben quasi. Vielen Dank auf jeden Fall, dass ihr wieder zugeschaut habt. Jo, wir haben ein Date in Nepal. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.